Die letzte Epiphanie. Ich hatte das Land in mein Herz genommen. Ich habe ihm Boten und Boten gesandt. In vielen Gestalten bin ich gekommen. Hier hat mich in keiner erkannt. Ich klopfte über Nacht, als ein bleicher Hebräer ein Flüchtling, gejagt mit zerrissenen Schuhen. Ihr rief es im Schergen, ihr riecht es im Speer, um meint noch Gott, einen Dienst zu tun. Ich kam als zitternde, geistgeschwächte Greisin mit stummen Angstgeschrei. Ihr aber sprach vom Zukunftsgeschlechte. Und nur meine Asche gab dir frei. Verweist der Knabe auf östlichen Flächen, mich vielleicht zu Füßen und flehte um Brot. Ihr aber scheutet ein künftiges Rechen und zuckte der Achsel und gab mir den Tod. Ich kam als Gefangener, als Taglöhner, verschleppt und verkauft, von der Peitsche zerfetzt. Ihr warntet im Blick vor dem struppigen Flöner. Nun komme ich als Richter. Er kennt ihr mich jetzt? Ich kam als Schüán, ich bin schon gefeiert. ich kam als Schüán, Vielen Dank.